Hallo Freunde, kurz von Boos, Anzeigen, Hauptmeister hat wohl mal Feuerwehr angerufen wegen piependen Rauchmelder in so einem verlassenen Gebäude. Ey, Anzeigen, Hauptmeister. Hast du den Knall nicht gehört, Mann? Was ist los bei dir, Mann? Ne? Ist uncool, wenn man da überall, Mann, ist und jeden Scheiß anzeigt, Mann. Ne? Such dir Hobbys. Keine Ahnung, du fährst doch gerne Fahrrad. Nimm teil an der Tour de France. Keine Ahnung, geh spazieren, spiel Schach, spiel Videospiele. Aber bitte mach was anderes. Du überforderst unser ganzes System, Mann, ne? Wie soll die Polizei und Feuerwehr da bitte noch hinterherkommen, wenn du wegen jeden Scheiß rufst? Lass es sein, Mann. Okay, meine Freunde, was für ein Boost. Aber den gleich nicht, meine Freunde, bis zum nächsten Mal, meine Freunde.